Ich habe schon wieder den falsch blockt. Moment, wirklich zu 90% alle Typen, die mir nicht schreiben, total blocken. Weil es meldet sich einfach nur Müll. Wirklich! Halb auf, halb grübeln. Und letztes Mal hat sich wieder einer gemeldet. Ach, also der ist wirklich wieder mal ein 10 von 10 gewesen, aber nicht nur so Müll und einfach Zeug geschrieben, wo du dich einfach hinterfragst. Dann ist es wieder zu viel geworden. Dann haben sich wieder Leute gemeldet. Dann bin ich wieder durchblocken. Habe ich einfach alles geblockt, was sich gemeldet hat. Dann, 2 Tage später, ist mir aufgefallen, oh, der hat eigentlich nicht blocken. Und das Schlimme ist dann, weisst, wenn dann die Person persönlich siehst und die Person sind dann manchmal ein bisschen hässig auf dich, weil ihr habt ja dann geschrieben und Konversationen gehabt und stell dir vor, du bist einfach geblockt. Ich meine, das ist schon ein bisschen komisch, oder? Das ist schon nicht so nett. Aber mein Problem ist mittlerweile, die hure Blockliste ist so lang. Ich habe keinen Überblick mehr. Ich für Typen bei mir melden. Ich frage mich wirklich, vor allem, wie gewisse Leute auf gewisse Ideen kommen. Ich würde mich ja schämen, so etwas zu schreiben oder zu fragen. Sagt dir ehrlich. Dann bin ich dann auch mal dort und bin so, oh nein, oh, was soll ich jetzt sagen? Und dann tue ich so, als wüsste ich nicht. Das ist eine mega unangenehme Situation, denn weil der hat das Gefühl, ich bin arrogant und eingebildet, weil ich ihn einfach geblockt habe, aus dem Nichts raus. Und ich wiederum kann ich das nicht einfach sagen, weil das ist ja eine faule Ausrede und eine blöde Rechtfertigung, die ich persönlich nicht würde glauben, wenn mir das jemand würde sagen. Aber es ist halt wirklich die Wahrheit. Kann ich nicht sagen, oh, habe ich aus Versehen geblockt, aber finde ich nicht bei der Blockliste, weil sie zu lang ist. Weil du hast dann wirklich so eine Liste. Was würdest jetzt du da machen? Du kannst jetzt wirklich einfach nichts machen. Du bist einfach am gescheitsten ruhig und laufst davon. Ich will mich dem gar nicht stellen und so etwas sagen, so sorry. Nur schon die also es ist ja keine Ausrede, aber nur schon die Aussage, es melden sich einfach zu viele Vollidioten. Denke mir so, da würde ich mir denken, ja, habt die Schnarre zu. Weißt, wenn schon, weil ich bin so einer, wenn du dann schon etwas machst, dann steh wenigstens dazu, oder? Ich stehe dazu, aber es ist halt da der Hintergrund, wo du nicht weißt, wo aber tatsächlich steht.